Jetzt nimmt's auf. Hallo Leute, herzlich willkommen zurück zu Let's Play Pokémon. Pokémon? Du sollst das sagen. Ja, Pokémon Platin und mit dabei der Mr. Mutant Dude. Ich habe die Toneinstellungen nochmal geändert, also ihr hört keinen Ton. Keine Ahnung. Ich hoffe, dass du nichts dagegen hast, aber hier gegen den Trainer haben wir schon gekämpft. Das ist irgendein Ast-Trainer. Wir sind in dem Gebiet nach Blitzach, also diese Schneelandschaft. Weißt du, was ich meine? Oh, und da ist Hilda. Was will Hilda denn? Oh, Schnetti! Bist du zufällig auf dem Weg nach Blitzach? Da will ich auch hin. Wenn ich die faulen Fliegen ansetze, kann ich auf dem direkten Weg dorthin gelangen. Ah, ich laufe lieber, das macht mir keine Probleme. Ich bin an Kälte gewöhnt und ich laufe immer barfuß und in leichter Kleidung. Haha, hatschi! Ach, das war nur ein Kribbeln in der Nase, nichts Wildes. Echt, mir ist gar nicht kalt. Ich mach dich dann auch auf den Weg, pass auf dich auf. Ja, der ist überhaupt nicht kalt, deswegen hast du auch überhaupt nicht genießt. Was ist die Mehrzahl von niesen? Genießt? Ja, stimmt. Diese Kälte kann sich mit dem Feuer in meinem Herzen nicht messen. Das heißt, du bist ein dummer Philosoph, richtig? Siegfried. Wartet mal, Leute, wenn der Ton nicht an ist, kann ich den Frameskip auch ganz hochstellen, finde ich. Und ich glaube, dass Redpack hier nicht so gut geeignet ist und ich bin sowieso immer noch ein bisschen underlevelt. Habe ich den Anschein. Hagelsturm, ja. Okay, Erdbeben! Los, Kontinent! Ja. Kontinent, ja, unser Starter-Poke. Es hagelt. Und der Mr. Mutant Dude, der summt gerade die ganze Zeit die Pokémon Center Melodie. Er kann euch ja sagen, was er gerade spielt. Ja, Leute, natürlich haben wir auch die neuen Pokémon-Spiele. Ich meine, es sind ja ab dem 28. November nicht mehr die neuen. Da gibt es dann nämlich Oras. Ja, die werden wir uns natürlich auch beide holen. Gegebenenfalls auch Let's Playen, oder? Was? Ist ja das Wahnsinn! What? Are you mad, bro? Ja, wir gehen jetzt erstmal wieder in dieses Haus und unsere Pokémon heilen, weil, ja. Route 9 wird gemachtet. Hä, Route 9? Ach ja, richtig. Hä, bist du schon in der Stadt? Was der Hell? Ich kämpfe immer gegen alle Trainer, deswegen brauche ich ewig. Labern wir schon so lange? Ey, kann man im Schnee nicht rennen, oder irre ich mich? Und wir haben das Item Indigo-Stück gefunden. Geil. Hippopopotas. Genauso wie Stahlilililili. Ja. Alter, wie unlogisch. Regentarget. Da gibt es so einzelne Attacken. Schnarcher zum Beispiel. Seit wann kann das Nietenranke? Ach so. Schnäppke, ja. Gegen Schnäppke haben wir natürlich unser Flamara aka Tinefol. AKA, weißt du? Jo, Mann. Und Flammenwurf auf dein scheiß Face, Schnäppke. Die Bedingung war alles andere als gut. Und wisst ihr, warum ich jetzt mit dieser anderen Cam aufnehme? Weil dieser Loyalo Game Recorder mir mit seiner scheiß Uploadzeit auf den Geist ging.
wenn ich es mal freundlich ausdrücke. Wusch, bis zu entdecken erfolgt enorm scharfe Augen. Das ist wieder so ein Gara Sabakuno, oder? Nee. Ja, der Nürnberg kennt Naruto nicht, also er weiß, wer Naruto ist, aber sonst hat er keine Ahnung von der Serie. Er blamiert sich gerade sowas von. Gamabunter, der Krötenmeister. Den kann Naruto ja schon rufen, dort wo ich jetzt bin. Ich bin noch beim normalen Naruto. Nicht bei Shippuden. Ja. Oh geil, und Boyboss wird gecrittet und ist down. Nitro mit Nurion. Downreigen. Nein, brauche ich nicht. Was? Ja, das kann kein Nitro, das kann nur, das ist nur total... Ja. So kann man es auch ausdrücken. Und wir müssen natürlich jetzt den Voidboss aufheilen. Und wir werden die nächste Arena natürlich auch... Hoffentlich gewinnen wir die überhaupt. Schmitty hat Hyperball gefunden. Ja. Mr. Newton Jutes und logische Witze for the win. Ich zeige dir die Techniken, die man mir in der Skischule eingetrichtert hat. In der Skischule. Und du als Raimund. Nee, Raimund wirklich, nicht Raymond. Okay, Geschwätz, Red Pack. Geschwätz ist ein... Geschwätz ist schon eine geile Attacke. Wisst ihr, Leute? Wie kommt man darauf, dass das eine Flugattacke ist? Eissplitter. Oh, fuck. Tschüss, Red Pack. Oh, geil, du überlebst sogar. Ja, mich haben schon einige gefragt, wie blöd ich bin, dass ich ein Blauer als Team nehme. Ja, doch, das kann das gut kämpfen, finde ich. Darf ich raten, du hast kein Himmel-Pokémon. Doch, der Tignis. Ja, wisst ihr, ich kenne sein Team, deswegen, wir zocken gerade beide XY, der hat mich jetzt überholt, der Mongo. Ich hab einen Frenchie, also ein Vivillon. Vivillon ist cool. Und soweit ich weiß, findet man noch hier auf der Route Kraxler. Wenn ich mal schneller gehen könnte, wegen diesem Scheiß Schnee. Ja, der macht mich hier gerade fertig, weil ich kann hier noch nicht mal rennen. Ich kann hier nicht mal rennen, was ist denn das? Jetzt wieder, oder? Wo ist denn das? Ah, da ist ein Item, vielleicht ist es das. Und ich werde dem Typen jetzt seinen Kraxler nicht bringen. Ganz ehrlich. Schmitty hat Eisen gefunden. Oh mein Gott, ich habe eine Droge gefunden. Ja. Ja. Jemand hat in den Kommentaren übrigens erwähnt von Part Maskerade, dass er sich wünschen würde, dass wir Pokémon-Hacks Let's Playen oder Minecraft-Mods. Ja Leute, das wird alles noch kommen. Ein Pokémon-Hack ist nach Pokémon Platin geplant, ich sag nicht welchen. Wenn ihr auf der Facebook-Seite guckt, wüsstet ihr es wahrscheinlich. Oder soll ich sagen? Nein. Auf der Facebook-Seite steht es jedenfalls. In Facebook einfach Zockerdudes. Das Bild ist eine Wii, eine Xbox und eine PS3. Und da findet ihr uns. Ja, da haben wir, da bin ich ganz stolz, da haben wir 7 Stück. Ja. Wir Skifahrer können Mutter Natur durch die Sohlen der Skischuhe spüren.
Was? Ja. Ja, durch Skischuhe können sie Mutter Natur spüren. Ja, eigentlich schon. Geil! Game Freak hat einen Fehler gemacht. Flammenwurf auf Quiekel. Du machst Lenny arbeitslos? Ach so. Naja, sein Job scheint nicht so der beste jetzt zu sein. Ja, wir nehmen jetzt erst 10 Minuten auf. Mein Gott, bei Lolo Game Recorder hätten wir 100 Pro irgendwie schon 15 Minuten verbraucht. Weil ich wahrscheinlich die Musik dann wieder nachsumme. Das ist doch sicher ein Vorteil, den wir jetzt haben. Da wir die Musik nicht hören, können wir auch nicht in die Versuchung kommen, sie ewig nachzusummen. Ich meine, ihr müsst nur mal euch Micros One oder Lemmy Free Games angucken, dann wisst ihr, was ich meine. Und bei diesem Stein, der Felsen ist von einer Eisschicht überzogen, die super kalt ist. Bei diesem Stein, Leute, könnt ihr Evoli zu Glaciola entwickeln, wenn ihr diesen anklickt und dann ein Level Up habt. Also mit Evoli im Team, aber das geht nicht mehr, weil wir ja schon ein cooles Blamara haben. Und unser Gegner ein wildes Pokémon, das ist ein Schneebedeck. Schneebedeck, Ja, das stimmt. Aber hier nicht. Und hier ist es eines der schlechtesten Pokémon gegen Feuer. Oh mein Gott, Angeberei. Bradpack trifft sich selbst. Bradpack bringt sich um. Nee, nicht ganz. Leute, wir fangen jetzt seit langem mal wieder ein Pokémon. Wir fangen dieses Schneebedeck einfach mal. Schneebedeck will gefangen. Wer möchte ein Schneebedeck sein? Oder wer ist ein Schneebedeck? Wie nenne ich das? Obama. Weil, Rex Miller heißt auf Englisch Obama Snow. Ja. Oder Obama. So, wir haben einen Obama. Leute, was sagt ihr dazu? Real Talk, man, wisst ihr. Das ist ja jetzt das letzte Jahr, wo Obama die Amerikaner regieren kann. Oh, Bandsticker, geil. Danach muss ein neuer Präsident das Amt antreten. Ich weiß gar nicht, ob der Mutant Dude das wusste. Ja klar, ich meine, du informierst dich auch im Gegensatz zu anderen AK Leon. Ich meine, als ich den einmal gefragt habe, willst du mit mir überlegen, wer den Nobelpreis am wenigsten verdient hätte, hat er gesagt, wer denkt über sowas nach? Jeder? Verdammt, ich renne dir wahrscheinlich gerade die ganze Zeit hinterher. Oh mein Gott, endlich. Ja. Ich fahre seit meinem 5. Lebensjahr mit den Pokémon Ski. Annika, irgendwas sagt mir das. Irgendwo kenne ich den. Nein, Annika heißt Freundin auf Latein. Annika. Amika, also Freundin. Gucken die deine, ich weiß nicht, ob ich sagen darf, deine Sis? Ah, okay, Glaciola wird gedownt. Und Tinevoll Level 43, Feuerzahn, okay. Obwohl, aber wenn wir haben Flammenwurf, wofür brauchen wir dann Feuerzahn? Andererseits ist Feuerzahn Feuerzahn ist physisch und Flammenwurf speziell, aber Flammenwurf hat mehr Angriff. Aber ich würde sagen, lassen. Ich wiederhole, aha. Was? Ja, du hast wahrscheinlich nicht mit den Pokémon trainiert. Und dem Mutant ist es wahrscheinlich aufgefallen, weil eine Sache, die er nie macht, ich gucke aufs Itemradar. Seit wann?
Ich meine, früher hat das keiner von uns benutzt, gibst zu. Das werde ich, aber wenn ich ein bisschen denken habe, das ist alle. Oh mein Gott, da ist ein Schwarzgurt. Oh mein Gott, ich will Leute umbringen. Ich trage leichte Kleidung, egal wo ich hingehe. Ja! Oh mein Gott. Schwarzgurt Kolja schickt eigentlich Dunkel in den Kampf. Er schickt einen Jungen. Ja, Insider. Redpack, du stirbst gleich durch den Hagel, deswegen kommt jetzt die Psycho-Ente, unser treues Enteron. Und Kagawa war nicht alles besser. Kagawa? Ach so. Shinji Kagawa in Pokémon. Und ich hoffe, dass wir irgendwann mal ein paar Überreste finden, weil Seegesang ist irgendwie ein bisschen schwach. So, Knackback, du bist dran. Drachenklaue. Also ich bin mit dem Level eigentlich ganz zufrieden. Wir sind eventuell ein bisschen OP, aber in Arena-Weiterkämpfen sind wir immer underlevelt. Deswegen ist das eigentlich, denke ich, in Ordnung, oder? Und wir haben ja auch schon zweimal verloren in diesem Let's Play. Aber was gibt es denn? Ein Pokémon-Kampf? Ja, gegen Hilda und gegen Marinus. Kirlia. Ja, er hat sich die Parts noch nicht angeguckt, das muss er noch machen. Oh nein, nein, ich trottel. Ich habe Tineful jetzt, glaube ich, in den Tod geschickt. Oder? Komm, töte dieses Kirlia. Danke. Und dann darfst du durch den Hagel gern sterben. Nee, er ist überlebt. Rippity rip rip. Voltboss. Gegen Golking. Golking kann noch 100 pro Wanderer. Ja. Und wir werden von sehr getroffen. Haspiror. Haspiror. Los, Knackdag. Drachenklaue musst du natürlich da machen. Ja, unser Knackdag kann inzwischen Drachenklaue. Ich dachte mir, Drachenwut kann ich dann weghauen, wenn ich Drachenklaue habe. Ja, aber Drachenwut ist, das kann ich critten und das ist auch nicht sehr effektiv auf Sachen. Das ist der Nachteil an Drachenwut. Oh, geil, ein Sneebel. Komm, wir machen... Warum ist Sneebel schneller als Plaudergeil? Los, Blinker aktivier dich und Flucht ist gescheitert. Ja, Kontinent, du Lusche. So, und da wir jetzt, ihr könnt jetzt wieder eventuell mit 25 Minuten Parts und nicht mehr mit diesen scheiß 16 Minuten Parts rechnen. Dafür müsst ihr, bis ich ein besseres Mikrofon habe, auf den Ton verzichten. Hä? Nein, den, Ton aus dem Spiel meine ich. Hey Schmidt, bist du auch schon da? Bist langsam, viel zu langsam. Hör zu, Schmidt, siehst du, dass die Felsen hier anders aussehen? Ja, Marvin, du Vollidiot. Warum habe ich den eigentlich Marvin genannt, meine Rivalen? Ist mir nichts Besseres eingefallen? Ich meine, ich habe nichts gegen Marvin, aber... ja. Du kannst die Berge erst hochlaufen, wenn du den Orden der Blitzach-Arena besitzt. Ach ja, du hast ihn schon. Wie dem auch sei, ich bin weg. Team Galactic, ich bin euch auf den Fersen. Ja, nachher heulst du 100 pro. So, und wir erreichen, denke ich, in diesem Part noch Blitzach. Oder? Ich weiß gar nicht. Ich weiß gar nicht genau, ob wir das überhaupt schaffen. Ach ja, im letzten Part von Lenny habe ich ihm geschrieben, dass er sich die geilen TMs holen soll. Triplette, Eisstrahl, halt gegen die Getränke. Hast du den Part jetzt endlich gesehen? Wieso ist Plaudergeil langsamer als Zwiebel? Alter, ich will jetzt Topschutz an, ich hab keinen Bock mehr. Wofür habe ich denn den ganzen Topschutz gekauft? Hier, 95 Topschutz. Okay, hier ist ein Item, es ist ein Hyperball.
Das ist das beste Item, das ich jemals gefunden habe. Du bist schuld! Okay Leute, wir haben Blitzsack erreicht, wir nehmen noch dieses Item und ich würde sagen, dass das dann das Ende des Parts ist, oder? Ja Leute, haut rein Leute und ciao von den Zocker Dudes RP, die übrigens nur noch zu zweit sind, falls es irgendwen interessiert. Ja, wir erklären das vielleicht im nächsten Part, der gleich unmittelbar nachdem wir den stoppen gedreht wird. Ciao!